Ja, moin moin und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge World of Warcraft. Wir sind da mitten wieder mal in einer Quest stecken geblieben und zwar ist da irgendeiner entführt worden von einem Riesendrachen gerade vorher. Er ist da über den Berg weg und tschüss, ciao, Feierabend. Wir persönlich müssen jetzt mal Olakas zusammensammeln, also in die Brüche gegangen. Sein Oberkörper, seine Beine, seinen linken Arm und seinen rechten Arm und das mal habe ich angekündigt. Probiere ich es jetzt nochmal mit einem Dungeon. Ich hoffe, dass ich das mal wieder so faile wie beim letzten Mal. Und in dieser Zeit können wir mal gemütlich schauen, wie lange geht denn das etwa? 9 Minuten. Ja, das kommt schon gut, das kommt schon gut. Dann in dieser Zeit kann ich mal gemütlich nachschauen, ob man da seinen Oberkörper könnte zusammenfinden könnte. Da sind sie ja richtig im Kampf drin. Die Eigentümer, glaube ich, sind das. Argentum Paladin, jawohl. Oh nein, er hat gerade beide umgenietet. Die sind aber abartig gut drauf da, richtig stark unterwegs. Die Frage ist jetzt, wo ich die Sachen finde, muss ich da irgendwelche Sachen töten, damit ich bergt Olakins Oberkörper, Beine, bringt sie der Schwarzwachte. Der Entführung des Kreuzzüglers Olakin lässt die Streitkräfte des Argentumer Kreuzzugs beim letzten Sturm auf das Fleischwerk führerlos dastehen. Obwohl für mich ein Kreuzzügler aussieht wie der andere, sehen die Argentumer Soldaten das anders. Es gefällt mir gar nicht, unsere Zeit mit einem Schnitzeljagd zu verschwenden. Aber ich habe keine andere Wahl. Unsere heldenhaften Kreuzzügler wurden vermutlich, also blöd gesagt, es hilft mir gerade nicht weiter. Also ich muss da in dem Gebiet rein die Nudeln zusammensuchen, wo sich da irgendwie zerstückeln lassen hat, wie es aussieht. Aber die Frage ist jetzt, wo ich den genau finde. Ich glaube, ich fliege am besten einfach mal ein bisschen umeinander. Vielleicht komme ich da plötzlich mal einen Hinweis über, wo sich da ein paar Teile von ihm könnten befinden. Weil ich weiss nicht, ob ich die von denen bekomme oder ob die irgendwo angebracht worden sind. Also dass die irgendwo am Boden rumliegen oder so etwas in die Richtung. Weil die Zone drin, wo er sich könnte befinden, ist schon tierisch gross. Also nicht gerade die kleinste Wahl. So, ich gehe da mal ein bisschen äuseln. Und da sehe ich auch nichts. Also ich glaube, das Beste wäre wirklich mal zu probieren, ein paar von ihnen zu töten. In der Hoffnung, dass wir von ihnen die Teile erhalten, so wie ich das gerade momentan sehe. Weil ich sehe da wirklich nirgends einen Oberkörper oder sonst irgendetwas, wo man kann einsammeln kann. Und die tun da schön decken, he? Die Monstrositäten. Wo könnten denn sich die Teile befinden? Muss ich wirklich ein paar von diesen Monstrositäten töten, damit das? Wie viel Leben haben die? 3000? Also gut, komm. Wir töten mal eins, zwei und schauen mal, ob wir irgendetwas davor erhalten. Und wenn nicht, dann haben wir halt Pech gehabt. Dann muss ich gerade noch mal ein bisschen umeinander fliegen. Ah, Opkens Bein. Ah, okay, ja. Das hat wirklich damit nichts zu tun, dass wir einfach ein paar von diesen massigen Schrecken zerstören. Also Monstrositäten sind das ja eigentlich, da mit seiner Eigenheit raus schauen. Du Grusige, zieh dich wenigstens die Hose drüber an. Dann hättest du die Probleme nicht. So, Oberkörper haben wir auch schon. Nice, jetzt fehlt uns noch der linke Arm und der rechte Arm. Ich würde sagen, der tut uns jetzt der. Auf was tippen wir? Der linke Arm. Der bringt uns jetzt den linken Arm. Ich tippe auf den linken Arm. So, oder? Nein, gar keinen. Gar keinen. Nicht mal einen linken Arm. Geht's noch? Ah, da haben wir gerade Unterstützung von ein paar Argentümern. Die sehen jetzt da, dass wir da heftig im Fight sind für sie und uns wollen kraftkräftig unterstützen. Helfen sie uns gerade beim nächsten massiven Schrecken, das ist doch auch nice. So, rechten Arm. Mann, ich habe den linken getippt. So, dann haben wir halt den rechten Arm schon mal zusammen. Dann fehlt uns jetzt eigentlich nur noch der linke. Dann würde ich sagen, dann gehen wir da mal güchseln, wo wir da die nächste Monstrosität können rauszupfen. Aber ich glaube, der steht da so ganz verdächtig da im Ecken rein und tut so, als würde er zu der Wand gehören, dass man ihn ja nicht sieht. Das heisst für mich, wir nehmen sicher mal den auseinander. Der Hobbit. So, Geiselhaken. Ja, zieh mich nur an dich an, bis dann bist du eh schon tot. Gar nicht, aber wenigstens ein bisschen Froststoff. Dann würde ich aber sagen, du, der schleicht sich da schon so davon. So richtig verdächtig. Der wird unser nächstes Opfer sein und uns den linken Arm vom Olakins bringen. Ich frage mich eh, warum die so verstreut sind, weil im Großen und Ganzen hat ja eigentlich linken Arm, nice. Nehmen wir die Quest erledigt. Ich frage mich sowieso, warum die Sachen so verstreut sind, weil er ist ja eigentlich von einem Drachen entführt worden und zerstückelt und jetzt laufen da irgendwie die Monstrositäten rum mit den Einzelteilen von ihm, sage ich jetzt einmal. Das ist schon ein bisschen speziell. Aber lassen wir mal so weit stehen. So, da haben wir alle Einzelteile von ihm. Sali, meine liebe Arfi, Arli. Sali, meine liebe Arli. Quest beenden. Beschafft doch einen Garnspul und den Spalter des Doktors. Geht dann zur Steinplatte des Sanktums der Reanimation und versucht, Kreuzfahrer Olakins sterbliche Überreste wiederzubeleben. Kehrt zur Dunkelreiterin Arlin in Schwarzwacht zurück, sobald ihr die Aufgabe vollbracht ist. Spalter des Doktors im Sanktum der Reanimation, das ist, wenn ich mich jetzt täusche, in dieser Höhle drin. Aber da wartet auch schon das Dungeon auf uns, dann würde ich sagen, wir gehen da mal rein und schauen uns die ganze Geschichte mal an. Das ist genau das Gleiche wie beim letzten Mal. Bedeutungsweise, ich halte mich jetzt wirklich schnell ein bisschen nach hinten, ja nicht auf die Nexus-Kugel drauf drücken, sonst funktioniert das nämlich nicht. Die haben alle weniger. Ah, wir haben sogar ziemlich gutes Leben von allen da. He? Also ich denke, das sollten wir gut anbekommen. Das Oculus. Wir sind im Oculus und da sind so ein paar Eile unterwegs. Hat es noch keine Quest oder so? Wo ist denn da unser Tank? Der ist da, der ist da, der ist da und jetzt fehlt da nur noch. Oder Grom. Da. Gomash der geduldige Nepharem. Lowbobs heisst sie nicht, Lowbobs. INC. So, er ist verantwortlich dafür, uns da voranzubringen. In dem Dungeon. Ich persönlich habe keine Ahnung von dem, aber wir hatten das in der letzten Folge schon gemacht und ich habe dann ja völlig abgeloset. Und daher hoffe ich, dass das das mal ein bisschen besser läuft. So. Mal schauen, dass wir da einen nach dem anderen rauspicken. Oh, die Drachenfalken kommen da schon mal ein bisschen etwas ab über. So. Damage-technisch sind wir jetzt nicht gerade allzu wild mit dabei. Aber da können wir ja noch gemütlich kirschern. Ja, das sage ich auch nicht. Nein, so. Hey, Beute, Looten. So. Ich will alles mitnehmen, was noch geht. Die sind da schon voll auf dem Marsch zum nächsten. Hä? Ja, und tschüss. Also, unser Tank ist gerade vom dannen gegangen. Der ist da irgendwie den Berg abgekumpelt. Keine Ahnung warum. Selbstmordkommando hoch 10. Hoppla, Schorsch, ja. So kann man es natürlich auch machen. So, aber sonst kommen wir da auch richtig gut ohne ihn klar. Ich kirsche mich da einfach mal durch. Wenn ich da schon mal die Möglichkeit dafür habe, oder? Ein paar Sachen erhalten. So, da ist er schon wieder. Sally, aber bitte das mal an der Oberfläche bleiben. Es wäre cool, wenn du da in einen auf Richi machst und einfach oben runtergehst. Ich glaube, da hätten wir alle ein bisschen mehr Freude dran. Ich brauche ein Ziel. So, das Einzige, was halt fehlt, ist noch ein bisschen Flächendamage. Klar haben wir das Nummer 7, das wir könnten einsetzen, aber muss ja eigentlich auch nicht sein, ganz ehrlich. Aber ich glaube, mit dem mache ich nicht einmal allzu viel Damage. Ja, doch langsam, langsam. Nein, 41 Schaden. Was wollte ich mit dem? Ganz ehrlich. Da kann ich gerade so gut eigentlich auf unserem Standard bleiben da. Dann hoffen wir vielleicht, dass wir sogar eine bessere Waffe bekommen, um ein bisschen mehr Schaden verursachen. Ja, da lohnt sich's wieder, he? Das sind so viel aufs Mal. Ich muss zuerst etwas anvisieren. Ich Sola. brauche ein Ziel. Was hat der? Der leckt jetzt rum. Oder leck ich rum? Nein, der leckt gerade rum. Hä? Zuerst etwas anvisieren. Tank? Sally, alles gut bei dir? Hallo? Hallo? Das sieht aus, als hätte er ein Problem mit, ja. Hallo? DC. Ja, DC bedeutet eben Disconnect. Sieht so aus. Sieht so aus. Möchte das Grommash Nachfilm aus der Gruppe kicken? Okay, alles klar. Also wie es aussieht, ist jetzt, haben wir den Tank aus der Gruppe rausgeschmissen, weil er schön am Joggen. Es sieht wirklich ein bisschen witzig aus, wie der da unterwegs ist. Er ist immer noch da. Jetzt wäre er wieder da. Nein, jetzt ist er auf. Hä? Können wir ihn da sonst wieder einladen? Er ist schon raus, joggt. Der andere schreibt einfach noch knallhart in, er ist schon raus und joggt immer noch da. Sportlich. Voll geil. So, schreiben mal, wollen wir trotzdem weiter. Sonst schicke ich nämlich meine Drachenfalken rein. Zum weiter, so. Der steht jetzt immer noch da umeinander. Jetzt ist er weg. Ja, alles klar. Also. Weil eigentlich würde ich mal behaupten, wir würden das eigentlich gut anbekommen. Und wer tankt? Meine Mounts. Alter, ich wollte nur ein Dungeon machen und naja, meine Mounts. Schaffen meine Mounts das? Ich kann den Geruch von Orks nicht ertragen. Also er hat uns jetzt gerade einen Witz erzählt, aber das ist ja gar kein Witz. Meine Mounts? Hat jemand ein Odorant? Nasser Hund, frischer Müll oder Klärschlamm wären gut. Jetzt. Oder so. So. Ach, jetzt können wir in dem Fall. Oder so. Jetzt können wir in dem Fall gemütlich warten, bis wir einen neuen Tank gefunden haben. Das klappt ja wieder mal einwandfrei. Das wird nichts, ja. Klar. Ah, jetzt ulten sie trotzdem. Okay. Okay. Ich habe kein Ziel. Okay, ich bin gerade bewegungsunfähig gemacht worden. Das ist auch gemütlich. Klar. Ich brauche ein Ziel. Ich muss zuerst etwas anvisieren. Ich kürze mich da durch. Ich habe keine Ahnung, was da gerade abgeht. Wie es aussieht, haben wir jetzt eben keinen Tank. Also wir müssen jetzt darauf warten, bis wir wieder einen Tank finden. Aber im Großen und Ganzen. Ah, komm. So. Können wir ja schnell abwarten. Können wir doch! Was soll passieren? 100, 107k. Ohne Tank. Dann drei Mobs heben. Er hat jetzt aber gesagt, ja, meine Pets für die drei Mobs ist gegangen, aber jetzt so gegen den da wird das ziemlich happig. Schreiben wir mal weniger. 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 So, ja. Leute, ich kann mal wieder in Ruhe ein Dungeon machen und wie man schon wieder sieht, zu nichts zu gebrauchen. Jetzt kann ich gerade mal schon ganz kurz schauen, weil was mir da auffällt, ist, die sind da ein bisschen gegen die Seite gegen raus. Jetzt muss ich da schon mal schauen. Wir könnten ja mal schnell mein X-Pearl aufrufen. Dann kann ich da schön mal gemütlich Add-ons. Nein, da. Wie schalte ich das? Ah, da hinten. Und dann kann ich die da mal schnell noch gemütlich ein bisschen da gegen vorne nehmen. Dann sieht das nämlich auch noch ein bisschen schmackhafter aus da. Habe ich da so drei gepfuscht. 107'000 Leben, ganz ehrlich. Wir haben schon, wir drei, ich und meine Drachenfalken, wir haben da schon andere besiegt, und zwar nur das Dritten. Also da haben wir. Ja, er hat jetzt noch geschrieben, müssen wir wohl warten. Aber wie es aussieht, können wir jetzt da wirklich mal ein bisschen. Ah, wir haben jemanden gefunden! Ein Vulpera-Kriegerin als Tank! Nice! Nice, nice, nice! Nice, nice! Sogar mit 10'000 Leben. Auf Level 72, also. Uhu. Hey. So. Er hat sich schon mal begrüßt, ist auf dem Weg zu uns. Dann können wir gerade mal direkt den ersten Boss machen. Also es läuft doch noch irgendwann ganz langsam vorwärts. Der andere und ich sind da eins am Abshaken. Das funktioniert doch auch, da hinten kommt er auch schon, da sehen wir es. Wir sind da mit unserem Special-Tanz einmal im Kreis rum, wie es auch sein muss. Und er da voll auf Hard Rock am Abend den Kopf am Abschlagen, muss aufpassen, dass er rundtoten ist, nicht, dass er plötzlich da seine Eigenweib verliert und die rollen da auf dem Feld umeinander. Das müsste jetzt auch nicht unbedingt sein. So, meine liebe Vulpera. Ready? Oh, also ich bin ready. Die Gefangenen kommen nicht frei. Malygos Wort ist Gesetz. Wie es aussieht, die anderen nicht so ganz, wie es müssten. Wie es aussieht, wirklich die anderen nicht so, wie es müssten. Zu spät zum Weglaufen. Laufen. So, da. Ich kann so viel umteleportieren, wie ich will. Fliegen. Ja, also plus minus kann ich das schon. Da muss ich. Niemand soll entkommen. Er ist immun gegen meine Dings. Zu spät zum Weglaufen. Aber wie es aussieht, aber ich habe keine Ahnung von dem Champ. Also was wir da als Gegner machen müssen, der zieht uns einfach die ganze Zeit immer wieder mal an. Ich glaube, es jetzt gerade ziemlich gerade konzentriert ein bisschen am Zeug machen gewesen. So, aber es sieht gut aus. Noch 4000 Leben. Das sollten wir eigentlich gut anbekommen. Jawohl, hat doch gut funktioniert. Nice, erster Boss ist down. Dann schauen wir mal durch. Habe ich irgendetwas bekommen? Nein, wir haben zwei Sachen sind verteilt worden. Ich habe nichts davon bekommen. Da haben wir eine Quest zum Abgeben. Nice. Eindringling. Hallo? Der Kampf geht weiter. Wir kommen einen neuen Ring über. Ich bin Kommandant Quest beenden und eine neue annehmen. Okay. Meine Drachen kontrollieren den Himmel und schützen diese Energiezufuhr. Ich persönlich werde dafür sorgen, dass das Oculus euch nicht in die Hände fällt. Was kann ich für euch tun? Okay, ich möchte einen Schwinger eines roten Dach getragen werden über Fähigkeiten fliegen Schönen wieder. Tag auch. Hä? Oh. Sola. Sola, wo sind denn die anderen? Ah, da oben sind sie. Okay. Okidok, okidok. Okidok. Bin ja schon da. Bin ja schon da. So. Sola. Okay, ich bin voll verwirrt. Ich glaube, man merkt es mir auch gut an. Ich weiss nicht, warum wir jetzt alle auf dem Mount oben sind. Müssen wir jetzt mit dem Mount gegen die kämpfen, oder? Was haben wir denn da für Fähigkeiten? Sola. Versuchen wir einfach mal den ersten wegzupfuschen. Angreifen! Hey! Da einen auf Larifari machen, geht gar nicht. Meine Drachenvolken sind immer so gemütlich unterwegs, plus minus. So, das geht nämlich gar nicht. Die haben immer so eine Schlafmützenart, wo die da unterwegs sind. Jetzt habe ich wieder Probleme mit dem Internet, oder was? Nein, jetzt hat es einfach ein bisschen rumgeflattert. Das dürfte ja auch mal passieren. So. Jetzt habe ich gerade ein bisschen wenig Damage gemacht. He? Zack, zack. Jetzt müssen wir da immer jedes Mal den Drachen wieder brauchen. He? Wie das aussieht. Ich fliege einfach dem da hinten an. Das kommt schon gut. So, Ola. Ist halt ein bisschen kompliziert, mit den Drachen auch rumzufliegen. Warte, ich klatsche mir den mal da unten rein. Da nicht immer muss so lange warten. Ich würde sagen, ich greife gerade mal schnell die Grosse an da. Alter, ich habe keine Ahnung, was wir da genau mitmachen. Da steht irgendwie Zugriffskonstrukten 7 sind Führung. Aber das sind die Grossen da. Das heisst, wir müssen 10 von diesen Grossen erledigen. Habe ich das richtig verstanden? Okay, doch. Okay. Ich muss zuerst. Da hat jemand das Level up gehabt. GZ. Sola. Sola. Come on, mein Drachenvolk hat auch noch genug Leben. Es funktioniert einwandfrei. Das Dungeon ist mir jetzt ein bisschen mühsam, weil eben, wenn man es halt nicht kennt, habe ich das Gefühl, dann ist es halt immer wieder ein bisschen mühsamer. Aber wie es so aussieht, die kennen sich da gut aus, die sind auch nicht so hektisch, mit coole Leute, die sich da drinnen verbergen. Also ein cooler Charakter, eben auch vom Schreiben her, dass sie so locker waren im Allgemeinen. Sieht danach aus, dass das wirklich einmal angenehme Spiele sind. Eben, du kannst auch wirklich auf Double treffen. Das merke ich auch immer wieder einmal, wo dann immer das Gefühl haben, so, ja und jetzt, oder so. Oder wo dann anfangen rumbeleidigen und so, das habe ich auch schon erlebt, also. Ach, Jägerli, da haben wir mal eine gemütliche, coole Truppe, die dann sagen wir doch nicht nein. So, lass den heizen, ich muss mich da jetzt ein bisschen grad. So, lass. Voilà, das funktioniert ja alles einwandfrei. Ich komme halt jetzt nicht genau draus, aber ich versuche, mich jetzt ein bisschen an die anderen halten. Und sollte das eigentlich soweit alles gut kommen. Ja, jetzt können wir da wieder den Drachen einsetzen in dem Fall. Einmal drüber. Okay, dann habe ich gut verstanden. Meine Drachenfalken sind beide da. So, jetzt. Okidok. Ich versuche, mich da um die Grossen zu kümmern. Kein Ziel. Ich muss zuerst etwas anvisieren. Voilà. Und das sieht gut aus. 10 haben wir zusammen. Okay, wir haben die 10 erledigt von denen. Wieder auf die Drachen, alles klar. Darf da nicht so verwirrt umeinander dingseln. Einmal im Hinein wieder. Dann kommt das gut. Ah, da einer wieder ein Boss. Okay, da einer kommt wieder ein Boss auf uns zu. 102.000 Leben. Okay, doch. Es sind auch verschiedenfarbige. Der hat einen grünen, wir haben einen roten. Also kann man ein bisschen einen Unterschied haben in dem Fall. So. Dann haben wir da den nächsten Boss am Start, Varus Wolkenwanderer. Erwartet keine Gnade. Du aber auch nicht von uns im Fall, hä? Dass wir das einfach gerade mal von Anfang an gesagt haben. Pustet sie weg! Vernichtet sie! Ruft ein Ad Ringhauptmann. Und wo ist denn die? Ich komme nicht genau draus, ob ich da jetzt muss. Keine Gefangenen! Angriff! So, aber wie es aussieht, haben wir den guten Griff. Ich muss da ein bisschen den Flammen ausweichen. Zu! Löscht sie aus! Oh Mann! Ich bin gestorben! Ah Mann! Was? Wieso bin ich denn überhaupt gestorben? Was habe ich denn falsch gemacht? Ich bin ja die ganze Zeit ausgewichen. Ah, dann warten wir schnell, bis die da. Okay, jetzt hoffe ich, dass ich da mal noch wiederbelebt werde. Ihre Kräfte Hallo! unterschätzt. Vielleicht habe ich Glück und ich werde wiederbelebt. Tut mich noch niemand wiederbeleben? Kein Bock. Da, danke. Ah, danke. So, warte schnell, aber ich muss da jetzt noch schnell Quest abgeben. Ach, mir ist das zu hektisch wieder. Ah, die sind da oben drauf, hä? Da oben drauf. Wieso bin ich überhaupt gestorben? Das habe ich jetzt nicht so ganz verstanden. Habe ich irgendeinen Fehler gemacht, oder? Was haben wir hier? Ah, ist das auch wieder ein Boss? Okay. Ich bin außer Reichweite. Jene ohne Verstand oder Weitblick? Wie kann ich es euch begreiflich machen? Malygos rettet die Welt vor sich selbst. Ha! Ihr vergeudet meine Zeit! Ich brauche ein Ziel. So, dann einmal auf den da. Okay. Ich muss zuerst Und noch etwas einmal den da. anvisieren. Oh, Jögeli. So, haben wir das gut anbekommen? Ah, da noch. So, das haben wir gut anbekommen. Ich kürsche aber da noch schnell. Ist mir gleich so. Let's do it. Okay, wieder auf eine andere Plattform. Hey, was ist das für ein Dungeon? Immer von Plattform zu Plattform. Da muss man ja wirklich. Also wenn man das Dungeon noch nie gemacht hat, ist das wirklich, wie es aussieht, einigermaßen kompliziert. Und ich habe das wirklich noch nie gemacht. Muss ich jetzt ganz ehrlich sagen. Meine Begleiter haben versagt. Vielleicht ist eine andere Demonstration angebracht. Okay, jetzt tut. Ah, das ist immer der gleiche, wo man da jetzt mehrmals besiegen, wie es aussieht. Und dann holt er immer andere Kreaturen raus. Okay. Das ist doch auch mal was. Stufe 80! Halleluja, wir sind Level 80. Oh mein Gott! Wir können jetzt nochmal einen Begleiter rufen. Thron der Gezeiten hat sich geöffnet, also mehrere Dungeons wieder. Nice! Wir sind Level 8. So, das lasse ich jetzt mal noch schnell da, weil ich habe irgendwie das Gefühl, das müssen wir noch nicht so ganz machen. Noch immer. Noch immer. Ja, sicher kämpfen wir immer noch. Falschen Was hast du das Gefühl? Fest. Kann dieses Wenn Ziel nicht ihr angreifen. Überlebt, findet ihr mich im mittleren Ring. Im mittleren Ring. Okay, das wird dann irgendwo anders sein, hä? Ach, ich komme da immer irgendetwas ab wieder. Ich muss zuerst Das ist etwas mühsam. Anvisieren. Ich brauche ein Ziel. Okay. Dann haben wir das erledigt. Und annehmen. Von mir aus. Muss der da nicht? Nicht mit meinem netten Drachen, sonst kommt das nicht so gut. Ah, und da im mittleren Ring wartet jetzt der Boss. Okay, da. Kommt ja schon mal gut. Kommt ja schon mal gut. Kommt schon mal gut. Okay, und das ist jetzt der Boss. Oh, scheiße. Oh, fuck. Sorry. Ups. Falscher Knopf. Ich bin mich halt irgendwie anders gewöhnt. Das ist zu weit entfernt. Hä? Was tut denn nicht kennzeichnen? Ich gehe da schön aus dem Weg raus, so. Ach, Jägeli. So viel instabile Energie. Ich muss näher Doch heran. um euch zu vernichten, ist es das Risiko wert. Komm. Nehme ich Schaden, wenn ich da auf dem Ding rumlaufe, oder wie? Komm. Ah Mann! Unser Tank ist down. Doch notwendig. Ein kleiner, nur ein kleiner Vorgeschmack der Macht des Zauberwirkers. Wegen meinem Fail. Juhu. Juhu. Aber wisst ihr was? Soll ich jetzt das volles Arschloch sein? Komm. So. Das könnt ihr im Moment nicht tun. So, das sollte ja irgendwo da oben dann sein. Seht Ach komm, ihr ich es verlade das jetzt einfach. Weil wir sind da sowieso hure lang schon dran. Ne? So la. Hab keine Lust mehr nämlich. Dann, ja. Wie gesagt, Dungeon ist eindeutig nicht für mich. Man sieht es immer wieder mal. Hoppla Schorsch. Aber wir haben Level 80 erreicht. Wir haben jetzt halt das Dungeon nicht komplett abgeschlossen, aber ganz ehrlich, ich habe jetzt einfach gerade ehrlich mehr gehabt. Durch das wir jetzt so gestorben sind, mein Fail. Und wir sind sowieso schon ewig dran. Ne? Und ich würde sonst sagen, dass wir sonst alles Weitere in der nächsten Folge anschauen, wenn es wieder heisst Runde WoW mit dem Schweizer. Danke vielmals fürs Einschalten und bis dann. Ciao!